Marion, liebes Geburtstagskind. Nein, wie schnell die Zeit verrinnt. Wenig in meinen Kopf hinein. 50 sollst du jetzt schon sein? Hast dich wahrlich gut gehalten. Zählst noch lang nicht zu den Alten. Jeder sieht es offenbar. Du bist sicher 100 Jahre. Marion, du Geburtstagskind. Ja, die Zeit verrinnt geschwind. 50 Jahre sind vertan und das sieht man dir auch an. Die Jugend nennt altes Eisen. Das Gegenteil willst du beweisen. So kriegst du noch eine Menge Trubel, bevor du abgibst deine Gabel. Das Antlitz, weiblich und apart, es macht dich reif und wirkt doch zart. Kühn die Nase, scharf der Blick, stolz das Haupt auf dem Genick. Im Gesicht noch straffe Haut, überm Ohr dezent ergraut. Dein Gesicht beherrscht der Zinken. Nach dem Sport sieht man dich hinken. Und die vielen Krähenfüß wirken wirklich nicht mehr süß. Runzelig wird das Gesicht, durch die Knochen zieht die Gicht. Den Männern gefällst du nach wie vor, attraktiv von Zeh bis Ohr. Was sie auch zu lieben scheinen, denen lahnen dein Wein. Am frische Farb am grauen Schopf macht noch lange keinen jungen Kopf. Das Rückgrat sich schon biegen tut, man sieht's genau, dir geht's nicht gut. Du meidest also viel Promille, den Wein genießt du in der Stille. Nichts entgeht dem wachen Ohr, alles trägst du mit Humor. Du verträgst kaum noch Promille, brauchst zum Lesen schon eine Brille. Und kaum ein Laut dringt mehr ganz vor an das langsam taube Ohr. Was jeder wünscht, ist dir beschieden, ein trautes Heim in Glück und Frieden. Täglich flippst du dreimal aus, sehnst dich nach dem Irrenhaus. Und zu Hause bei deinen Lieben lässt dich auch niemand entfliehen. Das trifft nur mehr zu, gell? Auch ziemlich sexy sollst du sein. Der Tobi springt das Zeug ein. Im Liebesleben emsig fleißig. Gerade als wärst du noch 30. Lässt Kopf und Schultern langsam hängen. Und als Oma zu nichts mehr drängen. In der Liebe kein Verlangen. Der arme Tobi muss schon bangen. So nähert sich mit Vehemenz der Einbruch weiblicher Potenz. Mit 50 bist du noch ein junges Weib. Jetzt geht's erst los, du hast ja Zeit. Glaub es mir und lass dir raten. Mach dich auf zu frischen Taten. Richte deinen Lebenssinn immer auf die Zukunft hin. Sollst dich langsam vorbereiten auf den Frühling, deinen zweiten. Bist du 5 mal 10, kannst bald nicht mehr richtig gehen. Hinterm Ofen sitzt du dann, schaust dir alte Fotos an. Winter wird's und es wird kälter, täglich wirst du alt und älter. Langsam nähert sich dein End, Zeit wird's für dein Testament. Geh nun weiter, sorgenfrei, heiter in die Runde 2. Halt dich außerdem gesund für die große Freudensund. Jetzt schon bist du alt und faltig, später krumm und ungestaltig, bis dich dann bei Nacht und Tag keiner richtig leiden mag. Hier beim 50er-Gelage, heut an deinem Jubeltage, wünschen alle deine Gäste dir von Herzen nur das Beste. Danke! Alle, die hier mit dir trauern, voller Falschheit dich bedauern, heucheln Freundschaft, währenddessen alle gratis saufen und fressen. Bleib froh und glaub getrost an die Zukunft. Prost! Bleibt auch dir nur mehr der Trost in der Flasche. Allzu groß.